каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать, ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. Mama, falls dann nimmst auf meinen Kanal. Yeah. Ey, ich hab einmal im Kindergarten waren wir so irgendwo, da mussten wir so mit Schaufeln graben und so, ja? Und dort haben wir einen Reh gesehen. Was für ein Auto ist denn der? Ey. Alter, ist so schnell. Ich habe sogar mal so eine kleine... So, au! Hier könnte man ein Lagerfeuer machen. Mhm. Ja. Alles okay? Wow. Что вы там увидели-то? Wir haben Ameisenhaufen gesehen. Где? Oh Leute, pass Kameramann, auf, ey. ein bisschen näher machen. Hier. Ага, прямо на дорожке. Aha. Da ist ein Ameisen. Vorsicht, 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 die kommen. Die kommen. Die kommen. Geklaut? Und kaputt gemacht. Also wohl mit dem Stock wird es schwerer. Alter! Ich hab ihn gebrochen! Was? Hey, wo ist er? Gott, das ist der! Oha! Geile, ey. Ey, ich hab nur einen Chakos. Ich hab Brennnessel erwischt. Hier kann man sich festhalten. Hier kann Pause machen. Oh Mann. Wie seid ihr hier hochgekommen? Sehr schwer, Alter. Nein. Ey, das kann ich Alter! No, ich geh. Stefan! Ja, warte. Alter, Mann, wieso habe ich bloß einen Stock weggeworfen? Hä? Ich hab da eins gesehen. Hier sind. Endlich. Da. Endlich. Endlich. Bam. Wir sind die Besten. Дети радуются, что поднялись на высокую горку. Wir sind der Beste, Alter. Wer rund ist? Wir waren der Erste, der hier oben war. Wer da? Boom. Ein Superman. Ey, wo ist ein Stock? Pass auf, da sind schon Spinnnetze und so überall. Okay, da kann man nicht rein. Vorsicht, Spinnennetz vor dir. Ist doch mir egal, ey. Okay. Das kann man nicht. Мы на привале. Ну что, понравилось вам наше путешествие? Ja. А что больше всего понравилось? Das mit dem Klettern. Mir, dass wir hier endlich mal wieder sitzen. Mir das Klettern. Und was wir alles hier gesehen haben. Ja. Und Frau Kameramann. Und Kaulquappen. Die waren sehr cool. Und Frau Kamerafrau. Bitte Deutsch reden.
Soll ich nicht. Musst du aber meinen Kanal. Мгм. Ты можешь снизу подписать потом. На немецком. Ja. Aber wenn du 10.000 hast, dann kriegst du den silbernen YouTube-Button. Wenn du 1 Million hast, dann kriegst du den goldenen YouTube-Button. Wenn du 10 Millionen hast, dann kriegst du den diamantenen YouTube-Button. Und der ist so dick. Du hast du mal? Alter, wie viel war das? Ich dachte schon locker über 1 Kilometer. 3 oder 2 Kilometer. Mir egal, wenn ich dreckig bin. Gute Nacht euch allen und wenn euch das Video gefallen hat, stellt ein Like unten in den Kommentaren. Ciao. Tschüss. Bin tot. Bernd! Bernd's gesagt. Ja, ich bin tot, hab ich schon. Licht. Nein, Licht. nein, Licht. ich hatte Licht. Licht. Oh mein Gott. Liegen. Oh ja, wir haben es geschafft. Wir sind endlich aus dem Weg, der unendlich war, rausgekommen. Endlich. Jetzt mache ich das hier stopp. Ich bin kaputt gegangen. Heiß. Ich will noch einen Stein gegen den Baum werfen. Ich will einen Stock gegen den Baum werfen. Ihr lieben Affen, pass auf, bitte nehmt mich mit nach Hause. Yeah. Wo seid ihr? В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать, ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь